ja für so einen schönen kanal trailer sollte man eigentlich seinen kanal mit zwei drei sätzen beschreiben damit man weiß was einen da so erwartet ich brauch das nicht bei mir reichen zwei worte herrliche herrlich herrliche spektakulärer herrlich spektakulär herrlich herrlicher herrlichen herrlich spektakuläre herrliche herrlichen herrlicher spektakulär herrliche herrliche spektakuläre spektakuläre herrliche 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 spektakuläre herrliche herrlich herrliche herrliche spektakulären herrliche ausdrücken spektakulär immer herrlich immer spektakulär hier ich sag ja herrlich und spektakulär mehr braucht es nicht willkommen auf Sproldis Kanal. Impressionen hier vorm Forum. Natürlich früher... Was will ich sagen? Man weiß es nicht. Jetzt bin ich da. Und jetzt geht es hier in das leichte Dichtenficht. In das dichte Fichtendicht. Scheiße.